mit weissem aus dem Hühnerstall und schwarzem von der Wiese. Alles war voll davon. Die Haare, seine Hände, sein Gesicht, seine Jacke, seine Hose und seine Gummi. Wo ist dein Gummistiefel? Das wollte ich dir ja die ganze Zeit sagen. Aber du hast ja nichts gehört. Der blöde Gummistiefel ist im Matsch stecken geblieben. Wo denn? Gerade hinter dem Hühnerstall. Und weil ich Angst hatte, dass der Bauer Beckmann hinter uns her ist, habe ich mich nicht getraut, zurückzulaufen und ihn zu holen. Dann holst du ihn halt eben jetzt. Wenn mein Vater merkt, dass wir seine Gummistiefel verloren haben, ist der Teufel los. Hat Steffi ganz cool gemeint. Aber da ist der Friedhelm fast ausgerastet. Er hat sie angebrüllt. Jetzt hast du es gepackt. Du weisst ja gar nicht, was wir gerade durchgemacht haben. Keine 10 Ross bringen mich noch mal dort hin. Sag mal, was stinkt da eigentlich so? Der Kalle hat die beiden Streithähne unterbrochen. Er ist mit dem Basti auf dem Arm auf den Karsten zu und hat geschnuppert. Der Basti hat das Gesicht verzogen und auch geschnuppert. Mann, ihr stinkt vielleicht. Jetzt erzählt doch endlich, was passiert ist. Habt ihr den Hund? Erzähle dir zuerst. Das war gut so. So haben sie nach etwas Zeit gewonnen. Der Kalle und Steffi haben den Bauer im Saustall angetroffen. Oh Mann, habt ihr eine Ahnung, wie das dort stinkt? Da schmecken ihr zwei ja wie eine Rose. Auf alle Fälle haben die beiden dem Bauer Beckmann irgendetwas über einen Aufsatz vorgequasselt. Der hat aber nicht richtig Zeit gehabt und hat sie auf einen späteren Zeitpunkt vertrösten. Auch hat er immer wieder gesagt, dass etwas nicht stimmen könnte, weil sie so seltsame Geräusche von aussen gehört haben. Sie haben schon gedacht, dass der Karsten und der Friedhelm etwas zu tun haben mit dem Lärm draussen. Aber dann war plötzlich Schluss. Man hat keinen Pieps mehr gehört. Und dann sind sie schnurstracks da angekommen. Habt ihr genug Zeit gehabt, den Hund zu holen? Ist er hier innen? Ja, eigentlich... Was ist los? Habt ihr ihn oder habt ihr ihn nicht? Nicht direkt. Zeig einmal hier an. Bevor sich der Karsten wehren konnte, hat der Kalle ihm den Korb aus den Händen gerissen. Er hat den Deckel aufgeklappt, reingeschaut und gerade wieder zugemacht. Er hat nichts gesagt. Er hat nur auf den Korb gestarrt. Was ist los? Ist der Hund da drin? Zeig mal. Weisst du, was die beiden gemacht haben? Die haben einen Huhn geklaut. Hey, könnt ihr Blödmänner denn nicht einen Huhn von einem Hund unterscheiden? Ein Huhn macht Gag, Gag und ein Hund macht Wow, Wow. Und was jetzt? Ich kann mir nicht vorstellen, dass das mit Hühnern genau so funktioniert wie mit Hunden. Mann, solange wir es nicht probiert haben, wissen wir es auch nicht. Aber du bist ja der Chef und du entscheidest. Okay, von mir aus. Aber wenn das nicht klappt, bringen dir das Viech zurück und holen den Hund. Mit diesen Worten hat sich der Kalle umgedreht und ist mit dem Buggy und der dicken Bertha unter dem Arm losgezogen.